Gottfried August Bürger Lenore Lenore fuhr ums Morgenrot empor aus schweren Träumen. Bist untreu, Wilhelm, oder tot? Wie lange willst du säumen? Er war mit König Friedrichs Macht gezogen in die Prager Schlacht und hatte nicht geschrieben, ob er gesund geblieben. Der König und die Kaiserin des langen Haders müde erweichten ihren harten Sinn und machten endlich Friede. Und jedes Heer mit Sing und Sang, mit Paukenschlag und Kling und Klang, geschmückt mit grünen Reisern, zog heim zu seinen Häusern. Und überall, allüberall, auf Wegen und auf Stegen, zog alt und jung dem Jubelschall der Kommenden entgegen. Gottlob! rief Kind und Gattin laut. Willkommen! manche frohe Braut. Ach, aber für Lenoren war Gruß und Kuss verloren. Sie frug den Zug wohl auf und ab und frug nach allen Namen. Doch keiner war, der Kundschaft gab, von allen so da kamen. Als nun das Heer vorüber war, zerraufte sie ihr Rabenhaar und warf sich hin zur Erde mit wütiger Gebärde. Die Mutter lief wohl hin zu ihr. Ach, dass ich Gott erbarme, du trautes Kind, was ist mit dir? Und schloss sie in die Arme. O Mutter, Mutter, hin ist hin! Nun fahre Welt und alles hin, bei Gott ist kein Erbarmen. Oh weh, oh weh, mir Armen! Hilf Gott, hilf! Sieh uns gnädig an! Kind, bet ein Vater unser! Was Gott tut, das ist wohlgetan! Gott, Gott erbarmt sich unser! Oh Mutter, Mutter eitler Wahn! Gott hat an mir nicht wohlgetan! Was half, was half, mein Beten! Nun ist's nicht mehr vonnöten. Hilf Gott, hilf! Wer den Vater kennt, der weiß, er hilft den Kindern. Das hochgelobte Sakrament wird deinen Jammer lindern. Oh Mutter, Mutter, was mich brennt, das lindert mir kein Sakrament. Kein Sakrament mag Leben den Toten wiedergeben. Hör, Kind, wie wenn der falsche Mann im fernen Ungarlande sich seines Glaubens abgetan zum neuen Ehebande. Lass fahren, Kind, sein Herz dahin. Er hat es nimmermehr Gewinn. Wann Seel und Leib sich trennen, wird ihn sein Meineid brennen. Oh Mutter, Mutter, hin ist hin, verloren ist verloren. Der Tod, der Tod ist mein Gewinn. Oh, wär ich nie geboren! Lisch aus, mein Licht, auf ewig aus! Stirb hin, stirb hin in Nacht und Graus. Bei Gott ist kein Erbarmen. Oh weh! Oh weh, mir Armen! Hilf Gott, hilf! Geh nicht ins Gericht mit deinem armen Kinde. Sie weiß nicht, was die Zunge spricht. Behalt ihr nicht die Sünde. Ach, Kind, vergiss dein irdisch Leid und denk an Gott und Seligkeit. So wird doch deiner Seelen der Bräutigam nicht fehlen. Oh Mutter, was ist Seligkeit? Oh Mutter, was ist Hölle? Bei ihm, bei ihm ist Seligkeit. Und ohne Wilhelm Hölle. Lisch aus, mein Licht, auf ewig aus! Stirb hin, stirb hin in Nacht und Graus. Ohn ihn mag ich auf Erden, mag dort nicht selig werden. So wütete Verzweiflung ihr in Gehirn und Adern. Sie fuhr mit Gottes Vorsehung, vermessen fort zu hadern, zerschlug den Busen und zerrang die Hand bis Sonnenuntergang, bis auf am Himmelsbogen die goldenen Sterne zogen. Und außen, horch, ging's trapp, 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 als wie von Rosses Hufen. Und klirrend stieg ein Reiter ab an des Geländers Stufen. Und horch, und horch den Pfortenring, ganz lose, leise, kling, ling, ling. Dann kamen durch die Pforte vernehmlich diese Worte. Holla, Holla, tu auf, mein Kind! Schläfst, Liebchen, oder wachst du? Wie bist noch gegen mich gesinnt? Und weinest, oder lachst du? Ach, Wilhelm, du, so spät bei Nacht, geweinet hab ich und gewacht. Ach, großes Leid erlitten, wo kommst du hergeritten? Wir satteln nur um Mitternacht. Weit ritt ich her von Böhmen. Ich habe spät mich aufgemacht und will dich mit mir nehmen. Ach, Wilhelm, erst hereingeschwind, den Hagedorn durchsaust der Wind, herein in meinen Armen, Herzliebster, zu erwarmen. Lass sausen durch den Hagedorn, lass sausen, Kind, lass sausen. Der Rappe scharrt, es klirrt der Sporn, ich darf all hier nicht hausen. Komm, schürze, spring und schwinge dich auf meinen Rappen hinter mich. Muss heut noch hundert Meilen mit dir ins Brautbett eilen. Ach, wolltest hundert Meilen noch mich heut ins Brautbett tragen? Und horch, es brummt die Glocke noch, die Elf schon angeschlagen. Sieh hin, sieh her, der Mond scheint hell, wir und die Toten reiten schnell. Ich bringe dich zur Wette noch heut ins Hochzeitsbette. Sag an, wo ist dein Kämmerlein? Wo? Wie dein Hochzeitsbettchen? Weit, weit von hier, still, kühl und klein, sechs Bretter und zwei Brettchen. Hat's Raum für mich? Für dich und mich. Komm, schürze, spring und schwinge dich. Die Hochzeitsgäste hoffen, die Kammer steht uns offen. Schönliebchen schürzte, sprang und schwang sich auf das Rossbehände. Wohl um den trauten Reiter schlang sie ihre Lilienhände. Und hurre, hurre, hopp, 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 ging's fort in sausendem Galopp, das Ross und Reiter schnoben und Kies und Funken stoben. Zur rechten und zur linken Hand, vorbei vor ihren Blicken, wie flogen Anger, Heid und Land, wie donnerten die Brücken. Graut Liebchen auch? Der Mond scheint hell. Hurra, die Toten reiten schnell. Graut Liebchen auch vor Toten? Ach nein, doch lass die Toten. Was klang dort für Gesang und Klang? Was flatterten die Raben? Horch, Glockenklang! Horch, Totensang! Lasst uns den Leib begraben! Und näher zog ein Leichenzug, der Sarg und Totenbare trug. Das Lied war zu vergleichen dem Unkenruf in Teichen. Nach Mitternacht begrabt den Leib mit Klang und Sang und Klage. Jetzt führ ich heim mein junges Weib. Mit, mit zum Brautgelage! Komm, Küster, hier, komm mit dem Chor und gurgle mir das Brautlied vor. Komm, Pfaff, und sprich den Segen, eh wir zu Bett uns legen. Still klang und sang. Die Bahre schwand. Gehorsam seinen Rufen kam's Hurre, Hurre, nachgerannt, hart hinter Rappens Hufen. Und immer weiter, hopp, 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 ging's fort in sausendem Galopp, dass Ross und Reiter schnoben und Kies und Funken stoben. Wie flogen rechts, wie flogen links Gebirge, Bäume und Hecken? Wie flogen links und rechts und links die Dörfer, Städt und Flecken? Grautliebchen auch? Der Mond scheint hell. Hurra, die Toten reiten schnell. Grautliebchen auch vor Toten? Ach, lass sie ruhen, die Toten. Sieh da, sieh da, am Hochgericht tanzt um des Rades Spindel, halb sichtbarlich bei Mondenlicht ein luftiges Gesindel. Sah, sah, Gesindel hier, komm hier, Gesindel, komm und folge mir, tanz uns den Hochzeitsreigen, wann wir zur Bette steigen. Und das Gesindel, husch, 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 kam hinten nachgeprasselt, wie Wirbelwind am Haselbusch durch dürre Blätter rasselt. Und weiter, weiter, hopp, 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 ging's fort in sausendem Galopp, das Ross und Reiter Schnoben und Kies und Funken stoben. Wie flog, was rund der Mond beschien, wie flog es in die Ferne, wie flogen oben überhin der Himmel und die Sterne. Graut Liebchen auch? Der Mond scheint hell. Hurra, die Toten reiten schnell. Graut Liebchen auch vor Toten? Oh weh, lass ruhen die Toten. Rap, rap, mich düngt der Hahn schon, ruft, bald wird der Sand verrinnen. Rap, rap, ich wittre Morgenluft, rap, tummle dich von hinnen. Vollbracht, vollbracht ist unser Lauf, das Hochzeitsbette tut sich auf, die Toten reiten schnelle, wir sind, wir sind zur Stelle. Rasch auf ein eisern Gittertor ging's mit verhängtem Zügel. Mit Schwanker Gerd, ein Schlag davor, zersprengte Schloss und Riegel. Die Flügel flogen klirrend auf, und über Gräber ging der Lauf, es blinkten Leichensteine rundum im Mondenscheine. Ha, sieh, ha, sieh, im Augenblick, huhu, ein grässlich Wunder. Des Reiters Koller, Stück für Stück, fiel ab, wie Mürberzunder. Zum Schädel ohne Zopf und Schopf, zum nackten Schädel ward sein Kopf, sein Körper zum Gerippe, mit Stundenglas und Hippe. Hoch bäumte sich, wild schnob der Rapp und sprühte Feuerfunken, und hui, war's unter ihr hinab verschwunden und versunken. Geheul, geheul aus hoher Luft, Gewinsel kam aus tiefer Gruft, Lenorens Herz mit Beben rang zwischen Tod und Leben. Nun tanzten wohl beim Mondenglanz rundum herum im Kreise die Geister einen Kettentanz und heudelten diese Weise. Geduld, Geduld, wenn's Herz auch bricht, mit Gott im Himmel hadre nicht, des Leibes bist du ledig, Gott sei der Seele gnädig. Begehe dich. Begehe dich. Begehe dich. Untertitelung des ZDF, 2020